Ui. Geil. Wahnsinn. Wer bestellt sich so ein Auto? Aber in Deutschland siehst du das doch auf der Straße nicht, oder? Jede Werkbank ist mit Teppich bezogen. Es gibt keine Fremdmarke in dieser Werkstatt. Keine traditionellen Kalender mit gut aussehenden Mädels Die man drauf. so kennt, ja? Eigentlich hättest du doch Kim Kardashian so ein Klebeband schicken sollen. Genau, hier ist Balenciaga-Foto von der Show. Ja, das sieht doch genauso aus. Volle Pulle einmal. Wow. Guck mal, also du hast immer noch Wahnsinn, natürliches Material. Ich habe hier irgendwann als Lagerpraktikant mal angefangen mit 13. Wir wollen trotzdem so moderne Fertigungsstandards, dass du hier vom Boden essen kannst. Hier kann man vom Boden essen. Hey guys, it's time for another episode of Brabus Connects, and this time we have a very special guest who also happens to be a good friend of mine, Sana Röser, the boss of the Jungen, how do I translate? The Jungen Unternehmer, which is the Young Entrepreneurs in English, the biggest family business association we have in Germany that I happen to be on the board of together with her and a few good colleagues. Now, of course, when she visited Brabus HQ, I had to show her the factory. So we did a full tour, we did a full walk around, and that was the perfect opportunity to take a camera along and show you guys what Brabus is looking like right now. We filmed it on the same day that Sarna was on the German version of Shark Tank. So Sarna, congratulations again to that. And there's also a long talk that we filmed about family business and why it is so important for the German economy. I'm going to link that up in this video. Guys, enjoy the tour. Send me your questions, send me your comments. Let me know what you think. And as always, like this video and subscribe to our channel. We're putting a lot of passion into the content that we're creating for you. Here we go. Ich zeige dir einmal Marketing und Engineering. Okay. Beides Bereiche, in denen wir komplett unter Wasser sind. Also die wesentliche Diskussion, die ich im Moment immer führe, wenn wir einen neuen Kollegen oder eine neue Kollegin einstellen, ist, wo stellen wir den Schreibtisch hin? Ja. Wirklich tatsächlich, weil wir sind vollkommen, ich meine, hier Cedric und Dennis kennen das, weil ich sage dann immer, gut, da werden wir schon eine Lösung finden. Aber wir haben im Moment so ganz praktische Probleme, weil wir in den letzten 4 Jahren so viel verändert haben, was auch funktioniert hat. Die Kollegen sind das Marketing. Ja. Im Moment sind wir so, ich sag mal, fühlt sich an wie ein Drittel der Leute, weil natürlich auch hier ganz viel Homeoffice. Klar. In einigen Stellen können wir es machen, in einigen Stellen können wir es nicht machen. Wir haben vor ungefähr 5, 6 Jahren, also nicht beim Generationswechsel, sondern eigentlich davor, angefangen, unser Marketing zu modernisieren. Und ich sage heute immer, wir haben vor einigen Jahren die Entscheidung getroffen, eine interne eigene Agentur aufzubauen. Das war natürlich vor 6 Jahren, oder vor 5, 6 Jahren, genauen Zeitpunkt kriege ich jetzt gerade nicht auf der Reihe, als ich hier CMO geworden bin, nicht die Entscheidung, sondern die Entscheidung war, wir müssen was tun. Ja. Und wir haben immer so hässliche Fliesen unter den Autos. Also haben wir gesagt, okay, wir bauen als erstes ein Foto- und Videostudio. Wir versuchen das alles mal irgendwie moderner zu machen. Ich war Vertriebsleiter und habe gesagt, okay, ich kann nur Vertrieb über Umwege machen. Ich muss über den Umweg der Marke gehen, weil ich die Marke nicht aufgeladen kriege, kriege ich den Vertrieb nicht verbessert. Wir haben ganz kurz nochmal erwähnt, auch so ein Thema, wo wir vor 4 Jahren angefangen haben und es keiner geglaubt hat, Thema Konfiguration, insbesondere auch Interieur, haben alle mal gesagt, kannst du nicht, machst du nicht. Ja. Viel zu komplex. Ja, inzwischen haben wir hier wie viel? 20 Millionen. Genau, wir haben gerade mit JP Krämer gefilmt, haben wir gesagt, 20 Millionen Permutation ist unsere ich sag mal, der Educated Guest, weil es natürlich auch jede Woche weitergeht. Und kannst hier... Aber Konfigurator, ist das irgendeine White Label, selber programmiert? Nein, das ist selber programmiert. Komplett wow. Es hat natürlich eine Engine unten drunter, in dem Fall Unreal Engine. Ja. Aber ist natürlich eine vollkommen mit dem Design Center, was die Boote macht in Helsinki, für uns selber über 4 Jahre entwickelte Lösung. Wow. Cool. Wo du hier, ich klicke jetzt einfach mal ein bisschen rein, die einzelnen Produkte, der rein. Und das ist jetzt Kundensicht, ja? Also das kann ich als Kunde so... Das kannst du dir als Call buchen. Ja. Und dann zack drauf hier. Ne, ich mache mal eben schnell ein Auto. Kannst du dir da sind die Signature Stripes, zack. Hinten machen wir jetzt mal Ersatzrad weg. Kohlefaser-Türgriffe. Und das kannst du dir jetzt, ich gehe hier mal eben schnell durch, sowas wie, kannst hier so Dinge konfigurieren, natürlich wie Leistungssteigerung rein, schöne Räder drauf. Aber die mache ich jetzt mit dem Verkaufsberater zusammen? Also weil du gesagt hast Call oder mache ich das wirklich selber? Du interessierst dich für eine Session, wir buchen dir am Ende über verschiedene Amazon Web Services, buchen wir einen Server, laden die Session da drauf, du sitzt in Mexico City auf deiner Couch, guckst dir das auf dem Handy an
und sprichst parallel mit dem Verkäufer und dann designst du dein Auto. Okay. Entscheidend ist vor allem mal, dass das hier auf einmal geht. Also wir können heute auf einmal das Thema, ich mache jetzt auch mal, schmeiß mal wieder eine ganz, ganz einfache Konfiguration hier rein, die schon fertig ist, um mal was ein bisschen Ausgefalleneres zu zeigen. Cool. Ja. Du schmeißt heute hier alles an und wir können hier jede einzelne Naht gestalten und das 5-farbiges Glücksschwein draus bauen aus dem Auto. Wir haben ja seit 40 Jahren noch Interieur im Portfolio. Ja. Wir haben aber nie Interieur verkaufbar gemacht. So, und so kannst du auf einmal, ich mache jetzt mal ganz schnell mal hier die Nähte mal gelb, damit wir mal was sehen. Ja. Mach den Chrome auf Match Interior zum Beispiel, dass wir das hier auch mal verändern. Wie experimentierfreudig sind denn da so die Kunden? Also sind die schon dann eher, die sagen, hey, ich mache jetzt einfach mal gelbe Nähte oder rote, oder sind die meisten eigentlich eher so ein bisschen Also wenn du Standard hast unterwegs? natürlich auch immer die Leute, so da ist unser Auto. Aha, schön. Das ist jetzt mal die ganz schnelle Express-Variante. Zack, fertig. Schon cool, ja. Geht auch für andere Modelle natürlich. Ich habe jetzt beispielsweise ja. mal die G-Klasse genommen. Wir verkaufen ja immer so ein bisschen das, was ich gefühlte Individualität nenne. Also natürlich gibt es Kunden, die kaufen das, was du auf dem Messestand stellst, also das sehen und sagen, oh, das finde ich cool, konnte ich mir nicht genau vorstellen. So will ich das, So. Oder auch anders formuliert, alles hat leider keine Farbe. Also wenn ich sage, kannst alles machen, alles kannst du dir nicht vorstellen. Also geben wir natürlich immer wieder Beispiele und das wird dann auch gekauft. Es gibt aber insbesondere so Kunden, die schon eine Reise mit uns hinter sich haben, das 3., 4., 5., 10. Auto machen. Die dann vielleicht auch die mutiger dann werden, oder? Sehr viel Also, mutiger werden. Und du hast natürlich auch die reinkommen und sagen, ich will mein Traumauto, das ist gelb mit grünen Nähten, das ist meine Firmenfarbe und das möchte ich jetzt genau haben. Ja. So, andere Welt, moin zusammen. Hallo. Wir sind hier ist Engineering. Ja. Jetzt siehst du auch mal alte Bürowelt. Also wir drehen die jetzt hier zum Beispiel, ist ja easy, müssen nur soft, neue Möbel. Drehen wir auf neu. Hier kommt so eine Sozialzone hin, wo du auch mal zusammensitzen kannst in der Mittagspause. Ja. Das passiert alles in den nächsten 2 Jahren. Was ihr aber seht, ist natürlich, wir haben Alarm. Im Engineering ist immer ein bisschen kreatives Chaos. Ich finde das auch gut, weil da müssen Bauteile rumliegen. Hier ist immer irgendwo eine kleine Explosion und es passiert was. Ja. Das ist auch gut so. Was machen wir hier in der Technik oder Engineering? Fließen eigentlich alle Fäden zusammen zum Thema Entwicklung. Und das, was an Bauteilen, an Fahrzeugen, an Booten alles produziert und entwickelt wird, gibt es immer verschiedene Verantwortliche, die wir nach Bauteil und Bauteilgruppen organisieren. Heißt einer für Kohlefaser, einer für Räder, einer für mehrere Leute für Motoren und so gliedern die sich in verschiedene Segmente. Und dann sind aber die Leute, die zum Beispiel fürs Thema Exterieur verantwortlich sind aber auch fürs Exterieur an einem Fahrzeug verantwortlich. Okay. Ja, also die Logik, wie natürlich bei einem Daimler, dass du Außenspiegel links für die R-Klasse machst, Genau, ja. gibt es hier nicht, weil das können wir uns nicht leisten. Wir müssen viel flexibler sein, brauchen dementsprechend aber auch Leute, die eine Gesamtfahrzeugkompetenz haben und die immer einen weiten Blick haben. Also beispielsweise Kohlefaserteile für alle Fahrzeuge machen. Da lacht er schon. Hallo, guck mal, da sitzt er immer noch zusammen. Hallo. Hallo. Ja, genau. Sollte Ganz doch kurz, immer so sein, um euch mal oder? vorzustellen, Jörn Gander, unser CTO. Hallo. Sana Röser. Mit Björn arbeite ich schon seit immer zusammen und ist jetzt gerade sozusagen letztes Jahr auch offiziell dann neuer CTO geworden. Davor war das der Uli Goffre, mit dem sowohl ich als auch mein Vater 36,5 Jahre Das berühmte 36,5 Jahre zusammengearbeitet haben, aber du bist ja auch schon seit 24. Jahr jetzt. So. Toll. Im 24. Jahr immer eng mit dem Uli Goffre zusammengearbeitet. Ja. Und durfte dann seinen Job übernehmen. Toll. Ja, sowas braucht man, ha? Ja, aber das ist nicht stellvertretend für eine Mannschaft, wo du heute wirklich sagen kannst, wir spielen viele Pässe einfach blind. Also unser größter Vorteil ist, dass ich teilweise Produkte auf Messen fertig sehe und sie dann sozusagen da abnehme, einen Tag bevor der Kunde kommt. Krass. Ja. Weil er dann sagt, ich finde ja eh scheiße, mache ich so. Ne? Und, aber man kennt sich halt dann einfach gut und immer wenn man so lang Teil der Firma ist. Das ist ja nicht nur so, hier der Fall, sondern da gibt es, ich sag mal, wahrscheinlich 100 Leute, die genauso unterwegs sind. So, komm, wir lassen euch quatschen. Super. Durch. Also, schönen Tag, danke schön. Danke, ciao. Tschüss. Was du jetzt hier zum Beispiel hast, ist unser kompletter Abnahmebereich. Da trifft auch schon wieder neu auf alte Welt. Also das ist die Bühne, auf denen die Jungs arbeiten. Die Schwarzen sind gerade neu. Okay. Die Tore haben wir gerade alles komplett erneuert.
Und Boden wirst du gleich im neuen Teil sehen. Ja. Das ist, Aber ist das alte Teil jetzt? Das ist, also ich meine, ich finde es relativ ordentlich, aber es ist Alter. Das ist alter sieht Teil. sehr ordentlich Also für mich aus, ist es eine Katastrophe. Okay, Nein, eine Katastrophe ist es nicht, aber Ja. du siehst gleich die neue Welt Okay. und da siehst du ganz Ja. klar, wie das aussehen Aber soll. was heißt alt? Also wann war da das letzte Mal? Nee, alt heißt, wir haben ja hier sowieso ganz verschiedene Ja. Bauabschnitte. Eigentlich habe ich früher immer im Showroom angefangen. Du hast ja hier x Bauabschnitte. Ich erzähle das gleich, wenn wir vorne Ja, stehen, weil ja, mein Dad ja, im Prinzip angefangen hat, als die Straße hier vorne gebaut wurde. Mhm. Und da war das natürlich total relevant, wer da jetzt vorbeifährt. Klar. Jedes Auto, Ja. was wir hier haben, hat immer eine Leitzahl. Ja. Ne? Das ist im Prinzip die Wiedererkennung. Wir reden ja nicht über die was weiß ich, AMG G63, sondern immer eben über die 101. Ja. Immer dazu aus dem System eine Arbeitskarte. Das ist jetzt hier wieder die Leitzahl 101. Dann wird hier gesagt, wer der Kunde ist. Und das geht jetzt nach Belgien, das Auto. Verkäufer ist der Herr Tomczyk. Und der kriegt jetzt hier ziemlich Exterieur, Interieur, so einmal alles. Also die Autos, die wir hier in Bottrop fertigen und die über einem gewissen Umbaugrad sind, anders formuliert, fast vollständig alles Ja, beinhalten, was ja, wir können, ja. nennen wir Brabus Masterpiece. Also wenn Okay. alles drin ist, was wir können, dann ist es ein Brabus Masterpiece, kriegst du auch einen speziellen Plakettensatz, wird anders gekennzeichnet und kriegst ein paar Umfänge, die du sonst nicht kriegen kannst. Ja, weil im Endeffekt baut ihr ja komplett ein neues Auto. Oder? Ja, Die Karosserie ein neues Auto würde ja ja. auch so Dinge wie Achsen, Getriebe, Antrieb komplett betreffen. Da ist schon noch eine Menge mehr dran. Also Autos modifizieren und umbauen ist einfach ein vollkommen anderes Geschäft als Autos neu bauen. Und wir haben beides schon gemacht und kennen die Aufwände genau. Ja. Aber unser eigentliches Kerngeschäft ist immer noch das Umbauen von Autos, wobei wir natürlich beim Thema Motorrad und Schiffe zum Beispiel schon viel tiefer in dem Ja, Thema drin sind. ja. Wer bestellt sich so ein Auto oder wer fährt so ein Auto? Ich meine, in Deutschland siehst du das auf der Straße nicht, oder? Das sind, oder? Gibt es auch so ein, zwei Leute, Ja? aber ich meine, das, was du gerade machst, ist eine typische und auch vollkommen verständliche Reaktion. Wir haben immer eine deutsche Brille auf. Ja, ja, klar. Das ist ja die 0,1% der Welt. Ich weiß, der Rest ja, klar. der Welt ist, ja, deswegen, ist der Rest. Also, ja. Ja, und ich war jetzt gerade für ein neues Produkt zum Beispiel in der Wüste von Ras Al Khaimah, also mitten im UAE, irgendwo ganz weit draußen. Tausende Kilometer von Land ohne Straßen. Ja. Hast du echt Die brauchen so, hast ja, du ja. ganz viel Platz und Ja. möchtest gerne ein Auto haben, was funktioniert. Oder Ja. du hast eine riesige Farm und musst von A nach B. Oder du hast Schnee und Matsch und Stein und willst nicht stecken bleiben. Also da Klar. gibt es so diverse Themen. Hier hat hier zum Beispiel einer gesagt, okay, Gelb ist eine tolle Farbe. Entscheidend ist jetzt, dass es von Mercedes-Benz gar kein Pickup gibt. Ach, Also kannst du so gar nicht bestellen. Das heißt, hier sind wir beim Thema, das Thema Umbau Ja. ist hier ein bisschen, Ja, ja, bisschen ja, weitergetrieben, weil im Prinzip ist ab hier alles neu und unten drunter alles, was Achsen und Hast du gehört? Räder ist es auch. es gibt alles von Mercedes gar keinen Pickup. neu. Nein, also das ist ein komplettes Brabus-Produkt. Kann man es aufmachen? Ja, ja, Guck, was passiert. Ui. Geil. Wahnsinn. Und die Farbe, ey. Ja, Anna. Krass. So, hier wechseln wir jetzt Oh, mal wow. den Bereich. Ja, Offensichtlich was anderes. sehr cool. Was machen wir hier? Die Kollegen haben alle ihre Arbeitsplätze, Nähmaschinen, ihren Sattlerplatz, Ablagesysteme und bauen hier von Hand die Schön. Ausstattung. Ne? Sieht Also aus wie hier manchmal- bei Hermes. Genau, Ne? es gibt so einen strangen Trend zu Orange. Wir haben also in den letzten Jahren immer wieder ja. einen verrückten Trend zu Orange. Ich kann ja nicht sagen, Gefällt warum. mir auch. Gefällt mir Ist auch schön. Ja, ist Ob schön. das von Ja. MS kommt, ob das einfach ist, weil jemand mal ein Auto gesehen hat und sich dann mehrere Leute an den Trend rangehangen Ja. haben, kann ich dir nicht sagen. Ja. Solche Muster kriegt man natürlich nicht mehr nur alleine von Hand hin. Und deshalb haben wir, hallo, wir Hallo. halten so viel Abstand wie geht, weil wir ohne Maske unterwegs sind. Danke. Und deshalb haben wir inzwischen mehrere Maschinen, die uns dabei helfen. Wie zum Beispiel hier unser Nährroboter. Okay. Aber das heißt, hier wird nur noch Detailarbeit gemacht? Oder, Also oder? vor allem, du musst ja irgendwie wir fertigen hier Stickfelder. Ja, In diesem irgendwann hört die Kuh klar. auf. Oder Ja, ich meine, ja. wenn wir jetzt machen ja nicht nur Leder, sondern auch Alcantara, Stoffe und andere Dinge. Und dann muss das natürlich alles auch aufs Auto gebracht werden. Okay. Also die handwerkliche Fähigkeit ist ja, das zu nehmen, vielleicht noch weiter zu bearbeiten Ja. oder zu verzieren oder andere Themen drauf zu machen. Okay. Und es dann aber auch vor allem auf Den das Sitz Möbel zu zu bringen. bringen. Ja, Ne? ja, Auf den ja, Sitz, ja. auf so Dinge wie ein Armaturenbrett sind sehr komplex. Und auch hier siehst du, das kommt alles aus dem CAD, also aus der digitalen Zeichnung. Ja. Und dann näht er hier das vorgegebene Design ab. Das hat natürlich den Wahnsinn. Vorteil, das Ding Ja, ist ja. genau, er macht exakt das, was wir von ihm wollen. Ja. Und macht auch extrem wenig Fehler dabei. Das Blau ist das, was er schon genäht hat.
jetzt als Mensch würdest du ja von oben anfangen und dann irgendwie eins am anderen machen, Ja. wie ein Puzzle. Macht er hier nicht, weil natürlich du hast einen Rahmen drum und das Leder wird sich verziehen sonst. Also du musst die Stabilität des Materials immer mit berücksichtigen, Super. damit das funktioniert. Und sowas hier machst du halt, und sowas hier machst du halt nicht von Hand. Ne? Wahnsinn. Das ist jetzt noch Aber ohne. toll, was ist das für Leder eigentlich? Habt ihr da Das auch? ist jetzt mal Glattleder. Ja. Ich bin zum Beispiel ein Fan von genarbtem, das ist jetzt mal leicht genabt. Ich bin ein Fan von Ja. grob genarbtem Ja. Leder, weil es immer meiner Meinung nach immer exklusiver aussieht. Aber allein darüber kannst du mit Enthusiasten jetzt eine Stunde klar. diskutieren. Also wir haben natürlich alle Lederformen und Lederfarben schon gesehen. Am Ende ist die Analogie ist ziemlich hochwertiges Möbelleder. Ja. Also wenn du das beste Leder kaufst, was du bekommen kannst, Ja. dann führst du immer die Diskussion, die heißt Haltbarkeit, Abnutzung, Umgang mit dem Material versus ich kann da alles reinschmeißen und durch den Matsch Ja. fahren und es wieder sauber machen. Die hast du natürlich bei uns auch. Wir müssen wissen, was der Kunde haben will. Und je nachdem nehmen wir dann ein bisschen was Haltbares Ja. oder wir Ja. nehmen was ein bisschen länger funktioniert. Wir haben häufiger mal das Problem, dass du Leder verarbeiten musst auf Kleinteilen. Ja. Also ich habe jetzt hier mal so das prototypische Airbag-Schild. Ja. Das ist sehr dünn, du musst es am Ende immer noch lesen können. Ja. Und wenn wir jetzt hier, ich sag mal, ein Leder haben, das am Ende wahrscheinlich so richtig dickes Ding, ne? 2 mm. Okay. Wahrscheinlich, mal gucken. Ja, guck mal hier, Auge. 2,1 mm dick ist, dann siehst du, das geht nicht. Ja. So. Was machen wir? Film mal, ne, schön. Also Ja, schön gutes dick. Material. Ja, ja. Geht aber nicht, wir brauchen das in dünn. Was der Kollege Kaume jetzt hier angeschmissen hat, ist eine Lederspaltmaschine. Wir können das hier durchschieben. Und da läuft ein Bandmesser unten durch. Ah, okay, Und und das Bandmesser spaltet ein Teil unten ab. So, jetzt hast du die Wahnsinn. gleiche Struktur. Ja, ja. Okay. Zieh mal mit beiden Händen richtig, volle Pulle einmal. Ja, guck mal. Also du hast immer noch ein Wahnsinn, ne? natürliches Material. Du kannst es. Und das sind dann Spalten, oder wie? Ja, da ist Spal- also wirklich die Wow. Oberfläche runtergeschnitten. Das ist das Interessante dabei. Es ist Ja. nicht gepresst. Ja, ne? ja. Die Oberflächenstruktur bleibt uns eben erhalten Genau. dabei. Das ist ganz wichtig. Ja. Und wir können also wirklich bestimmen, bis auf einen Hauch, am 10. können wir wirklich runtergehen. Und jetzt hast du halt ich bin jetzt nicht besonders gut darin, Ja. aber jetzt siehst du schon, ne, die Kontur vom Schild kriegst du hin, wenn du es Ja. verstreichst und verklebst, kannst du es lesen. Damit hast du keinen grauen Fleck in deinem Auto. Wahnsinn. Ist Ja. natürlich jetzt nicht nur das Airbag-Schild, sondern verschiedene. Aber das ist nur für so kleine Teile dann tatsächlich, Genau. oder? Ja, du hast ja. auch, wenn du immer 2 mm an der einen Stelle, nochmal Ja. 2 mm Ja. über den gesamten Querbereich des Autos, ist manchmal ein bisschen viel. Das ist am Ende die Tür nicht mehr zu. Das darf nicht passieren. Ja. Und deshalb arbeiten wir teilweise so, dass wir Lederdicken angleichen. Geht Ja. auch nicht zu dünn, weil auch das ein natürliches Material ist, natürlich immer mal wieder ein bisschen dünner. Ja. Und Wir deshalb würden müssen wir uns es da... niemals verwenden, um Sitzbezug zu Klar. machen. Nein, ja, macht ja, keinen ja, Sinn. ja, ja. Absolut. Ja. Interessant ist, wir haben im Moment mehrere Nachhaltigkeitsprojekte im Unternehmen, das ist ja Leftover. Und ich stelle jetzt gerade die Frage, weil ich finde das nämlich eigentlich schön, Super. Ja. was können wir denn hier raus machen, damit wir die Reste ja auch Schon verarbeiten. Ideen? Gibt es schon Ideen? Ja, klar, kannst du zum Beispiel auch in Design einbeziehen. Ja. Dass die Ideen gehen vom Putzlappen bis zum eigenen Design. Also du kannst Ja. natürlich alles Mögliche damit machen. Cool. Aber Thema Nachhaltigkeit auf Ja, jeden wir Fall. fragen uns insgesamt im Moment, an welchen Stellen, das geht vom Energieverbrauch und der Solaranlage auf dem Dach bis zur Verwertung von Ja. Reststücken, Ja. was wir damit alles machen können. Super. Dankeschön. Gerne. Dankeschön. Wir müssen weiter. Ist das jetzt das ist neue Welt? Das ist jetzt, neu. Also es ist das absolut. ältestes Gebäude, was wir Ja. haben. Und ich habe hier vor 4 Jahren hatten wir wirklich die Entscheidung vor uns, reißen wir alles ab und bauen alles neu Ja. oder renovieren wir im Bestand. Weil das hier das allererste Gebäude ist, was mein Ja. Vater, zwar nicht 1977, da war er gegenüber auf der anderen Straßenseite, aber irgendwann, als er das erste Mal gebaut hat, hat er das hier gebaut und Sattlerei war Lager. Und Werkstatt, wo wir hier stehen, war auch damals schon Werkstatt. Super. Aber ja. ich wollte das nicht. Ich wollte das beibehalten. Ja, ja, schön. Und also haben wir uns entschieden, hier im Bestand zu sanieren, haben aber gesagt, wir wollen trotzdem so moderne Fertigungsstandards, dass du hier vom Boden essen kannst. Und das ist das Resultat. Hier kann man vom Boden essen. Das ja? Resultat Absolut. ist so, dass viele immer sagen, auch das habt ihr doch fürs Video irgendwie. Nur so hingemodelt. Nee, ja. wir sind hier gerade reingelaufen, hier wird gearbeitet. Hier wird wirklich Jetzt ist gerade schon hier Mittagspause, also die Kollegen sind unterwegs. Heißt aber, wir Ja. haben hier einige Grundsätze, die wir wirklich immer einhalten. Du siehst, jede Werkbank ist mit Teppich bezogen, minimiert Flecken, minimiert Kratzer. Kannst du, wenn es irgendwann schwierig Ja, aussieht, ja. machst du es ab, beziehst es neu, hast kein Problem. Alle Werkstattschränke sind im Markenmuster bezogen. Cool. Ja. Es gibt keine Fremdmarke in dieser Werkstatt. Also keine Kalender mit
Die traditionellen Kalender mit gut aussehenden Mädels Wie man drauf. so kennt, ja. Oder irgendwelche Merchandise-Materialien, Ja. gibt es alles nicht. Ja. Wir haben alle die gleichen Werkzeugkisten, die entsprechend auch mit unserem Bravo-Sized belabelt sind. Eigentlich hättest du doch Kim Kardashian so ein hier Klebeband schicken sollen. Genau, Kennst du hier ist aktuelle? Balenciaga-Foto von der Show. Ja, Das wirklich, sieht doch genauso wirklich aus. Das heißt auch zum Beispiel alle diese Werkstattwägen, wo Teile dann untergebracht sind, die auch schon mal hier durch die Fabrik wandern, ja. haben alle entsprechend Testimonial hinten drauf. Weil du natürlich für jetzt Besucher Ja, wie ja, euch, ja. aber auch für jeden, der hier arbeitet. Alle haben die gleiche Teamkleidung, die ist Anti-Kratz, also die ist, Ja. hat natürlich keinen Gürtel, keine Knöpfe, keine Druckknöpfe und ähnliches. Du hast alle Hilfsmaterialien zum Beispiel hier sauber montiert unter Ja. die Vorrichtungen, wie hier gerade das Papier. Aber was Wir ist denn bauen das uns hier? alle Arbeitsvorrichtungen selber, also alle Schränke. Das ist einfach ein Schutz. Schutz. Ja. Okay. Wir bauen uns alle Arbeitsvorrichtungen selber. Also hier zum Beispiel das Regal besteht mal aus sogenannten Item-Profilen. Machen wir alles selber. Wir bauen uns die ganzen Klamotten Wow. selbst. Das ist viel einfacher. Das ist echt noch so wie Genau. früher, oder? Also hier ist richtig, Das ist so richtig hier ist wie richtig früher, schön oder? oldschool. Ja. Das ist, aber dann kommen die Jungs. Da Aber, kommt aber, er her, genau. aber sag mal, Da kommen sie. war das eine bewusste Entscheidung, das so zu lassen? Oder, Nein, oder überhaupt wird nicht. das alles Nein, noch nein, hier? Ist das alles? Ja. Das ist noch so, aber hoffentlich bald nicht mehr. Also ich habe ja schon gesagt, 2022 ist das Jahr des Matsches. Hier Ja. scheitern wir im Moment, genau wie in einigen Pausenräumen und einigen anderen Bestandteilen, schlicht und einfach an der deutschen Bürokratie. Also wir brauchen Brandschutzgenehmigungen, Klar. wir brauchen die final zugelassene Klimaanlage. Ich möchte die Fassade hier vorne ändern und komplett modernisieren. Das heißt, der Haupteingang wird nach dort wandern, wo du auch ankommst, damit du hier Ja. nicht als Besucher suchen musst. Wir haben ein Problem mit Luftdichtigkeit der Fassade. Das wird bis oben, also oben die Etage kriegt ich hoffe, dass wir es so hinkriegen, bodentiefe Fenster. Ja. Und einmal einen kompletten neuen modernen Look. Und hier kommt Empfang, Anmeldung, Gästerezeption und ein kleines Café rein. Nicht schlecht. Ja. Verkäuferbüros wandern alle nach oben, damit wir hier mehr Platz haben. Und hier kommt eine große Videowand und ein Und da Konfigurationsraum. hängt die Mode schon. Ja, das ist natürlich wirklich Yeah. sozusagen, das ist jetzt alles Baustelle hier. Ja. Ne, können wir uns gleich nochmal Aber wer designt das denn eigentlich? Wir haben Hier ein Team, so die sich das ausdenken. Das ist ein schönes Beispiel, weil Ja. zum Beispiel das Schreibschriftlogo Ja. ist entstanden über die Klamotten, Okay. ist aber jetzt schon wieder in einigen Autos zu finden. Also es ist ganz interessant, dass da auch wieder ein kreativer Prozess Ja. entsteht, wo dann wieder Dinge zurückwandern. Schönes Beispiel für internationales Vorsicht. Guck mal, Cedric läuft. Jedes Mal, wenn wir ein Video machen, Das ist gibt's volles immer den Punkt, Engagement. wo Cedric Guck so mal. rückwärts in so eine Baugrube fällt oder vor ein Auto läuft. Herrlich, herrlich, herrlich. Cedric, vielleicht sollten wir dich nur noch mit so einem Helm einfach. Also so ein Überlebensanzug vielleicht. So ein, ja. So ein Fettsuit. Kannst du bitte Cedric mal in den Fettsuit einblenden? Ich würde mich freuen. Herrlich. So, gutes Beispiel für Internationalisierung. Ne? Wo gehen die Klamotten hin? Weiß ich nicht. Zum Beispiel schon Ja. mal gut. Haltern ist auch gut. Singapur, Riyadh, Düsseldorf, Baku ist auch spannend. Baku. Ne? Dubai, in Holland, Libanon. Was ist SK ist? Slowakei, genau, danke. Wow. Irvine, USA, Limassol, was ist CY? Nee. CY? Cyprus? Ja. Okay. Cyprus. Doha, Katar, Dortmund Wahnsinn. auch schön. Überall auf der Roquebrune Welt, in ja. Frankreich, also es ist sozusagen quer durch. Ja. Also nach Fristigkeit sortiert. Ich habe die selber, hier ist jeden Morgen 8:10 Uhr ist hier Fertigungsbesprechung, habe ich selber, glaube ich, 5 oder 6 Jahre lang gemacht, jeden Morgen. Das ist natürlich auch schön. Ich habe hier irgendwann als Lagerpraktikant mal angefangen mit 13. So, und bin hier irgendwie, habe ich laufen gelernt so in der Werkstatt. Kannst du natürlich, bin ich so in der uniken Position, dass du mir natürlich als Geschäftsführer auch mal gar nichts erzählen kannst. Ja, Ne? klar. Das ist halt herrlich. Weil ich ja Das ist sehr jeden Job schon irgendwann mal gemacht habe. Es gibt auch ein paar Jobs, die ich noch nicht gemacht habe. Also ich sag mal, mit unseren Programmierern, Konstrukteuren oder dem einen oder anderen Elektroniker würde ich mich jetzt hier nicht Das anlegen ist halt wollen. der große Vorteil, ja. Aber Family Business und so, von Wenn du den klein Laden auf. kennst, ist schon gut. Ja. Ne? Heißt zum Beispiel hier nach Fristigkeit sortiert. Auch das digitalisieren wir gerade. Heißt, jeder Monteur kriegt hier ein smartes Tablet. Smartes Tablet. Das ist ein nicht smartes Tablet, ein Tablet und kann dann zum Beispiel Montagezeiten erfassen, kann auf einer Checkliste gucken, was er als nächstes zu tun hat. Und wir können hier oben dann natürlich in der Fertigungssteuerung und so einen Leitstand gibt es für jede Fertigungshalle und wir haben eine Arbeitsvorbereitungsmannschaft, die können dann durchschnittliche Montagezeiten, Sehr gut. Fertigungszeit pro Ja. Auto, Durchlaufzeiten etc. messen.
Das hier werde ich aber nicht digitalisieren, weil das Ding läuft, die Besprechung funktioniert. Der Werkstattmeister kann hier einfach mal schnell so einen Fertigstellungstermin mal durchstreichen und einen neuen draufschreiben. Wobei dann hier immer ein Arbeitsvorbereiter drin ist, der das alles auf dem Laptop mittippert und das dann wieder ins System einstellt. Aber so ein bisschen was brauchst du halt auch. Also ich finde auch, solche Sachen müssen irgendwie bleiben. Also du kannst ja nicht alles digitalisieren, auch dieses Zusammenkommen, hier reinlaufen zu können, die Wand zu haben. Also Digitalisierung ist ja keine Religion. Ja. Digitalisierung ist ein Tool, das du benutzen kannst. Absolut. Wir werden die Daten alle, deshalb hängen ja auch schon die Monitore, alle hier haben und werden Werkstatt-KPIs haben, werden uns komplett über ich sag mal, digitales Tool steuern lassen, was dann auch an verschiedenen Stellen der Fertigung sichtbar ist, mit Ampelsystemen, was ist fertig, was blinkt schon, weil da müssen wir mehr Kappa drauf geben, mit der Auftrag rausgeht. Das wird es hier noch ein paar Jahre geben. Ja, Soll ich mal einen Vorschlag machen, Konstantin? Ja. Wir haben jetzt 13 Uhr. Ja. Sollen wir den Break machen, Mittagessen, gucken, wie wir mit dem Interview klarkommen und dann würden wir das miteinander kombinieren. Okay, machen wir so. Ich freue mich ganz besonders, dass du heute hier bist. Liebe Sana, Sana Röser ist hier. Sana ist Bundesvorsitzende der Jungen Unternehmer, einem Verband, dem größten deutschen Mittelstandsverband, wo wir uns gemeinsam seit Jahren im Vorstand engagieren. Und wir werden heute sprechen über das Thema, was es bedeutet, Unternehmer zu sein, was eigentlich ein Familienunternehmen ausmacht, was es heißt, als Nachfolger in das Unternehmen der Eltern einzusteigen. Sana, ich freue mich tierisch, dass du da bist. Und ich freue mich tierisch über deine Einladung. Thank you guys for watching. If you enjoyed this video, then don't forget to give it a thumbs up, subscribe to our channel, hit the bell, and maybe share it with a few friends who are not yet part of the Brabus community. And I'll see you in the next video.